Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Swissinfo hier auf Ask Switzerland. Vielleicht wird im Verlauf der Folge der ein oder andere bemerken, dass es nicht mehr die gleiche Hintergrundmusik ist wie früher. Lasst mir doch am Ende Feedback da, was ihr dazu meint. Ja, und im ersten Thema schauen wir gerade mal auf ein politisches Schwergewicht, nämlich einer der bekanntesten Schweizer Politiker vom letzten Jahrzehnt und vielleicht auch noch ein Stück weit von diesem Jahrzehnt, der Christoph Blocher. Ich nehme mal an, den meisten ist der Name Christoph Blocher ein Begriff. Für die jetzt denken, oh Gott, ich kenne den Typ nicht. Der Christoph Blocher ist einer der berühmtesten SVP-Mitglieder und eigentlich der, was sie quasi im Alleingang zu so einer starken Partei, was sie jetzt ist, gemacht hat. Er ist von 2003 bis 2007 sogar Bundesrat gewesen und hat dann aber die Wiederwahl in einer dramatischen Sache verpasst. Das hat auch noch Gesprächsstoff gegeben. Jedenfalls ist der Christoph Blocher auch innerhalb von seiner Partei eher am rechten Rand anzutreffen. Die SVP ist ja sowieso schon eher die rechtere Partei von der Schweiz und er selber befindet sich eben am rechten Rand von der rechten Partei. Jedenfalls ist der Christoph Blocher unter anderem dadurch so berühmt worden, dass er nie ein Blatt vors Maul genommen hat. Genau dieser Umstand hat jetzt nämlich dazu geführt, dass eine Äußerung, die er gegenüber der Zürichsee Zeitung gemacht hat, heiß in den Schweizer Medien diskutiert wird. Er hat nämlich die Behauptung aufgestellt, der Kampf gegen die SVP und Durchsetzungsinitiative, die ja am 28. Februar abgelehnt worden ist, sei so radikal gewesen, dass sie fast schon an die Methode der Nazis, wie sie mit den Juden umgegangen sind, erinnert haben. Sofort ist natürlich eine riesige Debatte entflammt und man hat sich gefragt, ist der Vergleich tragbar oder ist der vielleicht schon so hirngesponnen, dass man eigentlich nur noch sagen muss, gut, der Blocher geht auf seine 80 Jahre zu, ja, scheiß drauf, der darf rauslassen, was er will. Was man aber auch zu hören bekommen hat, ist so ein bisschen die Reaktion, okay, er sei jetzt Gegner von der SVP, sei fast schon so radikal wie die Nazis gegenüber den Juden, aber wenn das ein Gegner von der SVP über die SVP sagen würde, dann gäbe es ja wieder mal einen riesigen Sturm und die SVP würde sagen, nein, das dürfen wir über uns nicht sagen, wir zeigen dir ja oder sonst was. Und das haben eben die Gegner von der SVP kritisiert. Ich persönlich kann aus Erfahrung sagen, ich habe schon Interviews mit linken Politikern gesehen und gelesen, wo die das auch gesagt haben. Es hat natürlich die genau gleiche Debatte gegeben, wie es jetzt beim Christoph Blocher gibt, aber es ist falsch vom jeweils anderen zu behaupten, wenn der das machen würde, dann wird nichts passieren und kaum mache ich's, gibt es einen riesigen Sturm. Es stimmt von beiden Seiten nicht. Beide Seiten haben das schon gemacht und beide Seiten übertrieben wie immer maßlos. Denn es gibt nichts, gar nichts und schon gar nicht einen schweizerisch-demokratischen Abstimmungskampf, der irgendwie so radikal sein könnte wie das Nazi-Deutschland in den 30er und 40er Jahren. Wer behauptet, eine Partei erinnere an eine Zeit, wo Leute aufgrund von ihrer Religion das Eigentum verloren haben, die aufgrund von ihrer Religion Zwangsarbeit haben müssen machen, die aufgrund von ihrer Religion vergast worden sind, das liegt in meinen Augen deutlich falsch. Denn ich kann keine Partei nennen in der Schweiz, die auch nur ansatzweise das je gefordert hat, weder von der Linken, wo sie über die SVP geschnurrt haben, noch von der SVP, wo sie ihre eigenen Ziele oder irgendwelche Linke präsentiert hat. Was meint ihr zu dieser ganzen Sache? Vielleicht gibt es andere Ansichten, hoffentlich nicht. Eure Meinung ab in die Kommentare. Gut, und dann kommen wir jetzt auf ein weltweites Thema zu sprechen. Wenn ihr ins Flugzeug steigt und beispielsweise von der Schweiz nach irgendwie Berlin fliegen wollt, was erwartet ihr denn? Ihr wollt ins Flugzeug sitzen, ihr wollt vielleicht unterwegs etwas essen und ihr wollt wieder sicher am Schluss in Berlin landen. Was ihr garantiert nicht haben wollt, ist ein Unfall. Und ich bin mir auch sicher, dass euch niemand einen Unfall wünscht. Aber trotzdem gibt es extrem viele Vollidioten da draussen, die schon fast für Flugunfälle verantwortlich gewesen wären. Jetzt denkt ihr euch vermutlich, okay, das sind irgendwelche Piloten, die irgendwie mal einen Schnaps getrunken haben vor dem Flug, die sind jetzt aussortiert. Das sind nicht mal Piloten, die dafür verantwortlich sind. Jetzt ist natürlich die Frage, wer denn? Es sind schon in Anführungs- und Schlusszeichen Piloten, aber es sind Drohnenpiloten. Leute, die in die Nähe vom Flughafen gehen, weil sie denken, okay, ich habe eine Drohne mit einer Kamera, ich lasse die jetzt mal auf und sehe vielleicht einen Flug in 20 Meter an der Kamera vorbeifliegen. Das ist doch eine super geile Aufnahme. Das Flug ist zum Beispiel im Landenanflug und plötzlich macht's Tatsch. Tja, jetzt ist die Frage, wer ist schuld? Machen wir doch einen ganz kleinen Vergleich. Für was ist ein Flughafen da? Ich würde mal sagen für Passagierflüge und nicht für Drohnen. Also schon mal ein Punkt für die Passagierflüge. Wer hat bessere Chancen zum Ausweichen? Eine Drohne oder ein Passagierflug? Ich würde sagen, ein Passagierflug, der jetzt dann aufsetzen muss, das ist ziemlich eingeschränkt in der Bewegungsfreiheit. Also 2-0 fürs Passagierflug. Und die dritte Frage ist, wo stehen mehr Leben auf dem Spiel, wenn eine Drohne runterkommt oder wenn ein Passagierflug runterkommt? Bang! 3-0 fürs Passagierflug. Das ist mal ein Sieg, fast wie Basel in St. Gallen. Aber ihr wisst, auf was ich euch aufmerksam machen will. Es gibt Vollidioten, die haben wirklich das Gefühl, ich muss jetzt mit der Drohne hier
und die riskieren tatsächlich einen Flugzeugabsturz. Es kommt immer wieder vermehrt zu Schadensberichten von Kollisionen mit Drohnen und es reimt sich sogar. Es kommt vermehrt zu Schadensberichten von Kollisionen mit Drohnen. Bis jetzt hat es noch keine Abstürze gegeben von Passagierflogi, aber erstens ist das Flogi, das heisst, wer nachher mit dem Flieger fliegen will, muss garantiert warten. Und zweitens, es stehen Leben auf dem Spiel. Und drittens, der Verantwortliche wird meistens überhaupt nie gefasst. Was mir aber ganz große Sorge macht, ist, was ist, wenn ein Terrorist mal so eine 25-Kilo-Drohne auffliegen lässt, ein Flieger kommt, voll reinfliegt und er abstürzt. Dann hat der Terrorist ohne groß irgendwie eine Bombe bastelt zu haben, sondern nur einfach mit einer normalen Drohne im Gepäck irgendwie vielleicht 180 Menschenleben ausgelöscht. Was meint ihr zu dieser ganzen Sache? Was befürchtet ihr? Wie könnt ihr das verhindern? Ab ins Kommentar. Und jetzt, wenn wir schon beim Thema Flugverkehr sind, bleiben wir gerade doch so ansatzweise dabei. Stellt euch vor, ihr sind jetzt nämlich eine Woche in Berlin gewesen, haben es total genossen, haben für 50 € so ein kleines Steinchen, das angeblich aus der Berliner Mauer stammt, gekauft und sind jetzt wieder im Flug in Richtung Zürich, schauen aus dem Fenster, wissen, in 5 Minuten landen wir in Zürich und sehen plötzlich das Schild. Wer nämlich in der letzten Woche in Zürich gelandet ist und aus dem Fenster geschaut hat, der dürfte vermutlich bemerkt haben, dass es am Boden ein fast 100 Meter langes Schild hat mit der Aufschrift World's Oldest Nuclear Reactor. Welcome to Switzerland. Oder auf Deutsch, 22 Kilometer von hier ist das älteste AKW von der Welt. AKW gleich Atomkraftwerk. Tja, und die Schweiz hat ja eher den Ruf von, wir sind innovativ, wir sind mit der Technik auf dem neuesten Stand. Und wenn jetzt der Japaner hier in der Schweiz landet, dann seht ihr das. Was denkt er sich? Hinter dieser Aktion steckt Greenpeace, der damit auf verschiedene technische Mängel bei dem AKW Betzenau aufmerksam machen will. Das ist zwar seit etwa einem Jahr nicht mehr in Betrieb, aber könnte demnächst wieder in Betrieb genommen werden. Ich finde es gut, wenn man auf Sicherheitsrisiken aufmerksam macht, aber ich sehe zwei Höhen. Zum einen könnte das dazu führen, dass die Schweizer Regierung, die ja auf den Schweizer Ruf achtet und speziell auf den Schweizer Ruf im Ausland achtet, dass die Schweizer Regierung eben dafür sorgt, dass das AKW entweder erneuert oder gar abgerissen und dann durch ein anderes ersetzt wird. Ich bin mir nicht sicher, ob das ist, was Greenpeace möchte. Und zweitens ist mir ehrlich gesagt der AKW lieber als irgendwie ein Kohlekraftwerk, wo extrem viel CO2 in die Atmosphäre schießt. Wobei ich mir da auch noch nicht hundertprozentig sicher bin, weil ich mich nicht so gut damit auseinandergesetzt habe. Am liebsten ist mir irgendwie Wind- oder Wasserkraft. Was meint ihr zu dieser ganzen Sache? Was sagt ihr zu der Aktion? Habt ihr jetzt Angst um unseren Ruf im Ausland oder findet ihr, nein, es ist endlich mal gut, dass jemand etwas macht, sonst passiert ja nie etwas? Eure Meinung ab in die Kommentare. Und das ist es mit dieser weiteren Folge von Swissinfo doof aus Switzerland. Ich hoffe, ihr habt noch eine schöne Woche. Schaut unbedingt, ich mach's jetzt extra energisch, damit es auch alle checken, auf meine Social Medias vorbei, Facebook, Instagram, Twitter, auch Blick. Alles unten in der Videobeschreibung. Und ansonsten wünsche ich euch nichts weiteres als Tschüss. Kann man Tschüss wünschen?